Glaub, das isch wirklich mini bisher verrückteste Idee gsi. Ich habe sogar fast ein bisschen daran gezweifelt, ob ich überhaupt Leute finde, die mitmachen. Er erzählt mir irgendeine hirnrissige Idee, wie immer, wenn er wieder irgendeine Idee hat. Sagt er mir, hey, der will mich bei irgendeinem riesen Rennen dabei haben. Und einfach gefunden, ja, machen wir. Mit dem Velo von Basel auf Barcelona, ohne Hotels, ohne Campingplatz, wer zuerst dort ist. Für überhaupt nicht möglich gehalten. Ich bin schneller als alle. Wo liegt einfach Abfall? Meine grösste Herausforderung wird sicher sein, dass ich mich dazu entschieden habe, keine Schlafsachen mitzunehmen. Ich hätte mir noch denken, dass bei einem verlassenen Tennisclub das Vorgartendach nicht dicht ist. Ich habe bis jetzt wieder nicht geschlafen. Ich bin gerade recht aufgeschmissen, weil ich nicht weiss, wo ich heute schlafen soll. Es war crazy gewesen. Die erste Folge ist jetzt online. Link in der Bio. Die Sintflut hat komplett angefangen. Ich bin wahrscheinlich jetzt schon durchnässt bis aufs Knochen. Da jetzt einfach ein Fluss durch einen Veloweg durch. Miserabel. Im Moment wirklich miserabel. Ride or Die, mega geiles Projekt.